Die goldene Morgensonne schwebte sanft über den Hügeln, kroch langsam durch die dicht verschlungenen Zweige des Waldes und legte warme Strahlen auf den Boden des kleinen Dorfes Nandala. Es war ein Ort, versteckt vor der Hektik der Welt. Die flüsternden Winde trugen alte Gesänge, und das sanfte Plätschern eines nahegelegenen Flusses erzählte Geschichten von vergangenen Generationen. Hier, in der Stille des Lebens, lebte Arjun, ein junger Mann, der seinen Platz in der Welt noch suchte. Arjun war kein gewöhnlicher Dorfbewohner. Während seine Freunde schon früh entschieden hatten, Bauer zu werden, Töpfer oder Handwerker, wollte Arjun mehr. Er wusste nicht genau, wonach er suchte, nur dass er es noch nicht gefunden hatte. Seine Tage begannen oft am Flussufer, wo er Steine ins Wasser warf und zusah, wie die Kreise auf der Oberfläche verschwanden. Es fühlte sich an wie sein Leben, kleine Bewegungen, die bald vergingen, ohne eine Spur zu hinterlassen. Doch an diesem Morgen war etwas anders. Die Luft schien schwer mit etwas Unsichtbarem, einer Erwartung vielleicht. Arjun saß unter einem alten Banyanbaum, dessen Wurzeln tief in die Erde reichten, als ein alter Mann, dessen Gesicht wie aus der Zeit selbst geschnitzt aussah, unvermittelt neben ihm stand. Sein Bart war weiß und lang, seine Augen tief wie der Himmel in der Dämmerung und seine Haltung strahlte Ruhe aus. »Du suchst etwas«, sagte der alte Mann ohne eine Begrüßung. Es war keine Frage, es war eine Tatsache. Arjun zuckte zusammen. »Wie, ja, woher wissen Sie das?« Der Alte lächelte schwach. »Es ist in deinen Augen, Junge. Du suchst, doch du weißt nicht, was du suchst. Jeder Schritt, den du machst, fühlt sich an wie ein Irrweg. Stimmt das?« Die Worte trafen Arjun wie ein Blitz aus heiterem Himmel. Er nickte langsam. »Vielleicht«, fuhr der Alte fort, »musst du zuerst dein Inneres hören, bevor du das Äußere suchst.« »Mein Inneres?«, wiederholte Arjun ratlos. Der Mann setzte sich neben ihn, in einer Bewegung, die so geschmeidig war wie der Wind. »Dein Inneres ist wie ein unruhiger Fluss. Worte, Gedanken, Zweifel, alles stürzt durcheinander. Doch jeder Mensch hat einen Klang in sich, ein Lied, das die Wahrheit seiner Seele widerspiegelt. Wenn du diesen Klang findest, wird er dein Mantra. Es wird dir Orientierung geben, Klarheit und Frieden.« Die Worte des Alten blieben in Arjuns Kopf hängen, auch nachdem der Unbekannte wieder verschwunden war. Wer war er gewesen? Ein Wanderer? Ein Weiser? Ein Geist? Oder einfach ein Mann mit einem Schlüssel zu einer Wahrheit, die Arjun nie gekannt hatte? Arjun wusste, was ein Mantra ist. Ein wiederholtes Wort oder eine Phrase, die in spirituellen Praktiken verwendet wird, um den Geist zu fokussieren und inneren Frieden zu fördern. Er dachte jedoch nicht, dass er sein eigenes Mantra hatte. »Ein Mantra«, murmelte Arjun, als er 2 Tage später beschloss, die Suche aufzunehmen. Der Alte hatte ihn nicht belehrt, sondern nur einen Hinweis gegeben. »Setze dich hin, wo dein Herz ruhig wird. Solange es in dir stürmt, wirst du dein Mantra nicht finden.« Arjun begann seine Reise. Er wanderte durch die Wälder, über Hügel und durch Täler, immer auf der Suche nach seinem Ort der Ruhe. Doch überall, wo er saß, drängelten sich Gedanken durch seinen Kopf. Bin ich gut genug? Was wird aus mir? Was ist, wenn ich mein Leben verschwende? In seinem Inneren war es alles andere als ruhig. Es war laut, chaotisch, unkontrollierbar. Nach einer Woche kehrte er erschöpft zum Fluss zurück, wo er einst auf den Alten getroffen war. Es war Nacht. Der Mond hing wie eine silberne Lampe über der Welt
und Arjun saß auf einem Felsen am Fluss, das Wasser vor ihm ruhig und klar. Er schloss die Augen und seufzte tief. Vielleicht ist es unmöglich, Ruhe zu finden, murmelte er. Doch etwas in ihm drängte ihn weiterzumachen. Was wäre, wenn ich nicht gegen den Lärm ankämpfen müsste? Fragte er sich laut. Und so hörte er einfach zu. Im Dunkel seiner geschlossenen Augen begann Arjun etwas zu bemerken, das er vorher überhört hatte. Er hörte das gleichmäßige Rauschen des Flusses, den Klang von Grillen, die in der Nacht sangen, den leisen Wind, der die Blätter bewegte. Aber da war mehr als nur die Natur. Da war auch ein Rhythmus in ihm selbst, sein eigener Atem, ein Ein und Aus, das sich mit den Klängen um ihn herum verband. Für einen Moment, einen flüchtigen Moment fühlte er, wie sich etwas in ihm löste. Ein Knoten, den er lange mit sich getragen hatte. Und für diesen Moment war es still. Ist das der Anfang? Fragte er in die Dunkelheit seines Geistes. Am nächsten Tag begann er bewusster zu lauschen. Jeden Morgen saß er am Fluss, atmete tief ein und aus und hörte nur hin. Die Welt schien stiller zu werden, je mehr er zuhörte. Und dann, nach vielen Tagen, kam ein Gedanke zu ihm, leise, wie eine Flamme, die gerade zu flackern beginnt. Ich bin genug. Es war kein Wort, keine laute Stimme, nur ein Gefühl, klar und einfach. Diese Worte, ich bin genug, waren wie ein Lichtschimmer in der Dunkelheit, die ihn all die Jahre bedrängt hatte. Am Abend kehrte der Alte zurück. Diesmal war seine Erscheinung keine Überraschung für Arjun. Es war, als hätte er ihn erwartet. Nun, sagte der Alte, hast du es gehört? Arjun nickte und antwortete, ohne nachzudenken, ich bin genug. Der Alte lächelte, ein weiches, warmes Lächeln, als hätte er auf genau diese Worte gewartet. Das ist dein Mantra. Das ist der Klang deiner Seele, Arjun. Es mag klein erscheinen, aber es ist stark genug, Berge zu versetzen. Dieses Mantra wird dich nicht nur leiten, sondern dich auch heilen. Arjun runzelte die Stirn. Aber was soll ich damit tun? Du musst es leben, sagte der Alte schlicht. Ein Mantra ist nicht nur ein Satz, den du wiederholst. Es ist ein Versprechen, ein Bekenntnis an dich selbst. Wenn du Ich bin genug sagst, heißt das, dass du deinen eigenen Wert anerkennst, ohne die Welt um Bestätigung zu bitten. Die Worte des Alten fühlten sich wie die letzte fehlende Note in einem Lied an, das in Arjun zu reifen begann. Arjun kehrte mit seinem Mantra nach Nandala zurück. Sein Blick war klarer, seine Schritte zielgerichteter. Er flüsterte das Mantra jeden Morgen, wenn die Sonne aufging. Ich bin genug. Er sagte es, wenn er Fehler machte, wenn er sich irrte oder wenn er zögerte. Und jedes Mal, wenn die Zweifel kamen, denn sie kamen, durchbrachen diese Worte sie wie ein Lichtstrahl durch Wolken. Sein Leben begann zu fließen, wie der Fluss, der jeden Stein umschmeichelte, ihn annahm, ohne sich selbst zu verlieren. Er half seinen Nachbarn, lauschte ihnen mitfühlend. Und in jeder Tat, in jedem Wort, ließ er sein Mantra durch sich sprechen. Die Menschen im Dorf spürten die Veränderung. Sie sahen, wie Arjun nicht mehr suchte, sondern fand in sich selbst. Einige Jahre später, als Arjun älter und weiser geworden war, wanderte ein junger Mann ins Dorf, mit tiefen Sorgen in seinen Augen. Er fand Arjun am Flussufer sitzend, wo alles begonnen hatte.
Warum wirken Sie so zufrieden?, fragte der junge Mann, seine Stimme voller Zweifel. Arjun lächelte und sein Gesicht verriet ein Echo der Vergangenheit. Weil ich etwas gefunden habe, das mich daran erinnert, wer ich bin. Was ist es?, fragte der junge Mann. Arjun blickte auf den Fluss und flüsterte: Ich bin genug. Diese Worte trug Arjun wie ein Geschenk weiter, wie eine Flamme, die nie erlosch. So wurde aus einem flüchtigen Moment eine Erkenntnis in der Stille, ein Mantra, das nicht nur Arjun, sondern auch allen half, die es berührte. Es wanderte von Mund zu Mund, von Herz zu Herz, und jedes Mal, wenn es gesprochen wurde, legte es ein Stück Frieden in die Welt.